Wings, heute Reaction, ja mit Pfefferminz, ich bin Vince, euer Prinz, Abo und Like direkt da lassen für den geilen Reib. Schön, dass ihr reinschaltet, meine Lieben, ich bin euer Vince Jordan, heute wieder Donnerstag auf Freitag, Reaction Time und ich sag es nochmal, ich weiß, es wird nerven, ich brauch dringend Hilfe. Also mir selber kann man nicht mehr helfen, aber für den Stream, jemand der die Videos schneidet von dem Stream, weil ich möchte jetzt auch mehr auf Twitch online sein, wir haben jetzt 300 Leute auf Twitch, das finde ich ist sehr, also ich freue mich drüber, ich freue mich über jeden Einzelnen und über 1000 Abos jetzt bei Amazon wollte ich gerade sagen, genau, gleich alles kaufen, Kühlschrank, nee, bei YouTube. So, und ich möchte einfach gerne entspannt mal wirklich mich aufs Stream konzentrieren und nicht 8 Stunden lang hier dieses Ganze rumgeschnitten. Ja, das macht er gerade dazu, ja, ich hab's jetzt auch die ganze Zeit gemacht, ja, seit einem Jahr, ja, aber es wäre schön, vielleicht gibt es da draußen jemanden, der gerne mal mit mir zusammenarbeiten möchte, der kann mir schreiben. 90, 60, 90, 90, nein, Spaß, let's go! Geil gekauft, nimm mir mit, ciao, haust du rein! Mua, mua, mit der Gegend und Twist, ja, ja! Und dann so, dann so. Scheiße. Scheiße. So, I'm going to go on a... Oh my god, it's Ronnie. Ja, ja. Oh, baby, lass de mutter nicht auf. Skrrr. Die hat er nicht. Strrr. Strrr. Skrrr. Baby, schmeckt nach Peppermann. Mua, dein ex-boyfriend is relevant. Oh, kijk wie... Ho, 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 ho. Ice Intelligent. Drip so fly wie in Sebelin. Guck mein Cabra Devil in. Step ins Tor und Blätter hin. Oh, baby, so fly wie in Schmetterlin. Oh, girl. Baby, ich schmeckt nach Peppermann. Noch kurz süß. Schmeckt nach Candy, Drip is Maryland. Maryland. Oh, yeah. Trinken. Ich will zu Maryland. Ich dreh durch, Leute. Also, das ist genau mein Ding. Ich bin so durch. Hotel Suite und bring es every day. Schmeckt nach Candy, Drip is Maryland. Oh, alter, geil, ey. Unnormal, ey. Das kann ich nur... Trink in der Hotel Suite und bring es every day. Oh, ich spinn, Baby, frag mich nicht. Nein. Bis in den Tag auf Gym. Ja. Tief in der Nacht, bin blind hier drin. Nicht, der Körper bedeutet mein Sinn. Oh, girl. Komm nicht klar auf ihre Blicke. Sie kommt nicht klar auf mein Film. Ja, ey. Peppermann, fühl ihre Lippen. Zieh an ihren Haaren, intensivere Gefühle. Wow. Baby, die Hände zum Rücken. Wow. Devil in, wenn wir uns küssen. Peppermann. Sie will mich dominant. Peppermann. Pack ihre Kurven mit der Hand. Bisschen provokant. Lady, guck mich an. Lass mich machen und ich zieh dich in mein Band. Peppermann. Und ich zieh... Schöte mal. Geil. Leider geil. Ich schau mich ran. Peppermann. Gib dir für meine Mirawan. Ja. Guck, sie schmeckt nach Candy, Drip is Maryland. Hm, die hat da ne Muschel. Ist das ne Anspielung? Geil. Ich lebe ja sowas, ne? Also, Leute. Kommentar da lassen. Wer gerne mal an der Muschel hören möchte, ob man das mehr hört. Ja, ey. Trinke nach Hotel Suite und bring es. Die einnert mich an Chantal mit dem Blick. Ja, ey. Augen so wie Isabella Hadid. Oh. Babe, ich schmeck nach Peppermann. Dein Ex-Boyfriend irrelevant. Kalt wie ein Eisintelligent. Drip so fly wie ein Zeppelin. Guck mein Cabra devil in. Step ins Tor und Blätter hin. Babe, so fly wie ein Schmetterling. Babe, ich schmeck nach Peppermann. Guck, sie schmeckt nach Candy, Drip is Maryland. Trinke nach Hotel Suite und bring es every day. Every day. Every day. Guck, sie schmeckt nach Candy, Drip is Maryland. Trinke nach Hotel Suite und bring es every day. Peppermann, dein Ex-Boyfriend, eat relevant. Lass dich fühlen, intensiv, denn ich liebe dein Bad. Was eine Frau. Rhythm, begehre dich hart. Bruder, das ist ja ein miesester Song, Alter. Was ist denn da los? Der hat der Luciano ja einen ausgepackt, ne? Halt dich fest. Rühre deine Kurven, so wie du es magst. Zimmer ist dunkel, doch denk nicht an Schlaf. Riss ja, spielst tief in die Nacht. Baby, denk nicht nah. Bleib im Film, du bewegst dich krank. Bewege deinen Arsch. Guck, sie schmeckt nach Candy, Drip is Maryland. Trinke nach Hotel Suite. Oh, hat die geile Dippen, Digga. Oh, ist das schon zu sexuell? Krieg ich mal dafür einen Strike auf Twitch? Ich muss aufpassen. Guck weg. Baby, ich schmeckt nach Peppermint. Oh, dein Ex-Boyfriend irrelevant. Ah, kalt wie ein Eis, Intelligent. Drip so fly wie ein Zeppelin. Guck mein Cup, bruh, Deppelin. Step in store und Blätter hin. Oh, Gott, Alter. Baby, ich schmeckt nach Peppermint. Oh, mein Gott, Digga. Wow, shit, Baby. So lange kennen wir. Okay, okay. Ah, das fühlt sich, Digga, Bruder. Oh, mein Gott, Digga. Angenehm. Die ist auch nicht so heftig krank geschminkt jetzt. Weißt du, siehst einfach geil von Natur aus. Trinke nach Hotel Suite und bring es everyday. Geil, Leute. Geiles Ding. Richtig geiles Ding. Da kann man gar nichts mehr zu sagen. Außer, ich muss kalt duschen und Outro. Like und Abo dalassen. Euer Finschon. Peace. Ja.